Begrüße euch recht herzlich zu einem Abend mit Berner Chanson. Neben mir der Edu Baumgartner. Und neben mir der Röfe Marti. Unser Programm heisst Zweierlei, aber eigentlich müsste es heissen Zweierlei, ja. Stimmt, ja. Weil du sagst deine Sachen, ich meine. Genau. Und gleich sind wir aber irgendwie zusammen da, gell? Ja, ich warte nicht mehr auf Josephine, weisst jetzt halt beim Kurt. Der Rosen schreisst die Blätter ab und gehen sie dann fort. Nur die Sehnsucht sticht im Herz, was soll ich jetzt mit dem Schmerz? Ich wett halt gleich, wärst mein, du meine liebe Josephine. Ich wette, bist gleich mein, meine liebe Josephine. Du, Edu, gell, mit diesen zwei ist es nicht gut gekommen. Du, was machst du jetzt da? Hä? Ich wollte einfach mal sagen, mit diesen zwei ist es jetzt wirklich nicht gut rausgekommen, oder? Ja, also, kann der eigentlich gleich sein, oder? Grundsätzlich schon, ich wollte es einfach mal sagen. Ja, ist gut, also. Super. Ich wollte es nicht nur mal sagen, ich wollte auch etwas singen. Aha. Aha. Ja, ich meine, du bist ja bei mir auch einfach auf die Bühne gelangt. Ja, der Sing halt, also. Und zwar möchte ich etwas singen von zwei, was jetzt wirklich nicht gut rausgekommen ist. Der Herr Merli. Der Herr Merli und Frau Kerli kennen sich in Jotteskerli, wohnen nebenan im Block, doch weil er ein kleiner Pflock ist, hat es ein Weile gebraucht, bis sie sich binnen eine Weile endlich näher, ja sogar ziemlich nach sie kommt. Und zwar haben sie sich herreissen nach der zweiten Flasche weissen Stahl. Nur ein bisschen schwafeln, aneinander rumzukafeln. Drauf haben sie noch ein Kerli gemacht ins Bett von der Frau Kerli. Und weil das so schön war, trinken sie jetzt ständig Wein.